Nachdem wir euch im vergangenen Jahr bei CKTV erstmalig das Nationale Automuseum mit der Le Mans Sonderausstellung präsentiert haben, sind wir dieses Jahr wieder da. Herzlich willkommen zur Staffel 2 CKTV und wir widmen uns dem Mythos Ferrari im Nationalen Automuseum. Wir präsentieren euch die Big Five von Ferrari, Ferrari F40, Ferrari Enzo, LaFerrari und auch einige Formel 1 Boliden und weitere Sportwagen. Viel Spaß beim Zuschauen! Aus der Modellauto-Historie heraus ist der Burago F40 eines der bekanntesten Modellfahrzeuge und wohl auch eines der am meisten produzierten Modellfahrzeuge. Ich halte ein Exemplar in meiner Hand. Aus den frühen 90er Jahren stammt dieses Modellauto. Es ist der Einstieg für viele gewesen, eine Modellautosammlung zu begründen und war auch tatsächlich für mich ein Einstieg als Kind, Jugendlicher, diese Fahrzeuge zu sammeln und nachher ging dann die Sammlung weiter mit hochwertigeren Modellen. Und so wie bei mir war es auch bei vielen unserer Kunden und Sammlern, dass dieses Modell der Einstieg ist. Die Ferrari-Sonderausstellung stellen euch jetzt der Florian Obic und der Tobias Reichle vor, die beiden Geschäftsführer vom Nationalen Automuseum. Mythos Ferrari, eine ganz besondere Geschichte eines Ingenieurs, der Mitte der 20er, Anfang der 30er Jahre mit der Scuderia Ferrari einen Rennstall gegründet hat und mit Alfa Romeo ein Rennauto gefahren ist, überall in Europa auf allen Strecken, ob es die Targa Florio war oder ob es Rundstrecken waren. Und das hat natürlich den Grundstein gelegt für Enzo Ferraris eigene Marke, die er Anfang der 50er Jahre dann wirklich groß rausgebracht hat und mit seinen Sport- und Rennwagen große Erfolge gefahren ist. Die Big Five, eine spannende Reihe an limitierten Sonderfahrzeugen, die Ferrari rausgebracht hat. Alles hat angefangen mit dem 288 GTO. Der 288 GTO war der erste Ferrari nach den 60er Jahren, nach dem 250 GTO, der den Beinamen GTO wieder tragen durfte. Gran Turismo Omologato ist dieser Zusatz und der hat so ein bisschen auch auf die Gruppe B angedeutet, weil das Auto eigentlich für die Gruppe B vorgesehen war und da waren 200 Straßenfahrzeuge vorgesehen. So hatte Ferrari auch die Idee, 200 Stück zu bauen. Schlussendlich sind es dann 272 offiziell geworden und hat den Grundstein für die limitierte Serie der Big Five gelegt. Ja, der F40 ist ein ganz besonderes Auto, da es das letzte Auto ist, was Enzo Ferrari persönlich noch gegengezeichnet hat und freigegeben hat. Kurz vor seinem Tod ist das Auto entstanden und wurde gebaut und war auch wieder für die sehr, sehr guten Kunden von Ferrari gedacht. Wie bei dem Vorgänger waren alle Autos ab Werksablieferung nur in Rot lieferbar. 40 Jahre Ferrari. Deswegen heißt das Auto auch F40. Immer wieder ein besonderes Highlight, so ein Ferrari F40, eine Ikone seiner Zeit, die dargestellt wird mit der Formgebung und der Motorklappe, die hinten geöffnet werden kann und wo man die Details sehen kann, sowohl beim Modell wie auch beim Original. Absolut faszinierend und ein echtes Highlight. Ja, der F50 war dann der erste der Limitierten, die einen Zwölfzylinder bekommen haben. Und es war auch das erste Auto, wo die Kunden, auch wieder die sehr guten Kunden, entscheiden konnten, dass sie eine andere Außenfarbe nehmen konnten. Schwarz, es gab gelbe Autos, es gab dunkelrote Autos. Sehr, sehr gute Kunden hatten auch die Möglichkeit, auch die Felgenfarbe noch zu ändern. Und soweit wir wissen, ist dieses Auto, was bei uns in der Sammlung steht, eines von zwei mit den goldenen Felgen. Der Enzo Ferrari ist eine Hommage an den Firmengründer Enzo Ferrari gewesen und hat so ein bisschen den Grundstein dafür gelegt, die Formel-1-Technik von Schaltwippen bis hin zum Carbon-Monocoque auf die Straße zu bringen. Der Motor ist sehr, sehr nah an einem Formel-1-Motor gebaut und die Schnauze vorne, die natürlich sehr so ein bisschen an die Formel-1-Schnauze erinnert, hat natürlich dann das Formel-1-Feeling auch nochmal auf die Straße gebracht.
Der LaFerrari ist das letzte Supersportauto aus dieser Reihe und ist das einzige der Big Five, die nicht von Pininfarina designt wurden, sondern bei Ferrari in-house gezeichnet wurden. Es ist der erste Hybrid-Supersportwagen gewesen, den Ferrari gebaut hat aus dieser limitierten Reihe und hat natürlich mit den Flügeltüren noch so ein bisschen Anlehnung an den Ferrari Enzo, aber ist natürlich mit dem Hybridsystem nochmal ein ganz anderes Thema, was auch Fahrwerk und sonstige Technik im Auto angeht. Neben den Big Five wollen wir eben die gesamte Geschichte von Ferrari erzählen. Dass Ferrari in der Formel 1 fährt und seit langem erfolgreich ist und dort fester und nicht wegzudenkender Bestandteil ist, das weiß jeder. Dass Ferrari aber eben in den 50er und 60er Jahren auch bei Straßenrennen sehr erfolgreich war, die es heute gar nicht mehr gibt, das weiß vielleicht nicht jeder. Und auch diese Geschichte möchten wir gerne erzählen. Der F2004 ist sozusagen die Krönung der Zusammenarbeit zwischen Michael Schumacher und Ferrari. Schumi kam ja 1996 als zweifacher Weltmeister damals zu Ferrari. Das war ja dann der Beginn einer beispiellosen Erfolgsgeschichte, also 5 Weltmeisterschaften in Folge und dann eben 2004 mit dem F2004 in 18 Rennen mit dem Chassis, das hier steht, das 11-mal eingesetzt wurde bei den 18 Rennen, sind 8 Siege eingefahren worden. Das Chassis, das hier ausgestellt ist, 1 von 5, das von beiden Fahrern in der Saison eingesetzt wurde, ist eben der erfolgreichste Renn-Ferrari, das erfolgreichste Chassis von Ferrari überhaupt. In meiner Hand halte ich den Ferrari F2004 von Michael Schumacher, sein 7. Weltmeisterauto und auch sein letztes Formel-1-Weltmeisterauto. Eine absolute Ikone der 2000er Jahre in der Formel 1. Ein zeitlos schönes Fahrzeug. Schumacher hat mit dem Fahrzeug alles in Grund und Boden gefahren, zusammen mit Rubens Barrichello. Auch hier im Original zu bestaunen, der originale Helm steht daneben. Absolute Legende. Neben dem F2004 haben wir noch ein weiteres ganz besonderes Formel-1-Fahrzeug aus der Geschichte von Ferrari, nämlich den F2007. Die 10-Zylinder-Motoren wurden abgeschafft, mit denen man ja 2004 noch gefahren ist. Und 2007 waren es dann die 8-Zylinder. 2007 in einer der spannendsten Formel-1-Saisons aller Zeiten ist es Kimi Räikkönen ja dann im allerletzten Rennen in Brasilien gelungen, den Sieg einzufahren und dank dieses Sieges, den er gebraucht hat, dann auch mit einem Punkt Vorsprung die Formel-1-Weltmeisterschaft wieder nach Maranello zu holen, vor Hamilton und Alonso, die punktgleich im McLaren-Mercedes dann Zweiter geworden sind. Wir haben 2 Ferrari 312, den B2 und den B3. Vom Namen her sollte man meinen, die sind relativ nah beieinander. Ist es aber gar nicht. Der B2 war der letzte Formel 1 Ferrari mit einem Gitterrohrrahmen. Und dann kam sozusagen die Revolution zum Tragen, denn der B3 war dann der erste Ferrari mit einem Aluminiumchassis. Mit dem ausgestellten Fahrzeug hier hat Niki Lauda 4 zweite Plätze eingefahren in dieser Saison. Ja, wir freuen uns natürlich heute ganz besonders, dass wir nicht nur den ersten Formel-1 Ferrari von Niki Lauda hier zeigen dürfen, sondern dass es auch vergönnt war, dass Niki Lauda das Auto noch signiert hat, solange er noch gelebt hat. Und diese Unterschrift zeigen wir hier mit großem Stolz. Ja, neben der Formel 1 ist es uns wichtig, auch Fahrzeuge aus anderen Serien zu zeigen. Hier haben wir 2 Fahrzeuge ausgestellt, die 1952 beide an einem Straßenrennen in Italien, an der Mille Miglia, teilgenommen hat. Da haben wir einen 225 Spider und einen 250S. Die 611 steht dabei für die Startzeit. Das heißt, der ist um 6:11 Uhr morgens in Brescia an den Start gegangen. Das Fahrzeug mit der Nummer 611 hat 1952 die Mille Miglia gewonnen. Farblich besonders gekennzeichnet haben wir dann 3 Autos, die nicht rot sind. Das ist Zufall, aber kein Zufall ist, dass die hier so zusammenstehen, denn das sind alles 3 Einzelstücke von Pininfarina auf Basis der Ferrari 250. Das erste Auto ist ein 250 MM, eigentlich ein Rennwagen und der einzige 250 MM, der tatsächlich gar keinen Renneinsatz hatte. Baron Heini von Thyssen hatte damals eine Freundin, seine spätere Frau, das Model Nina Dyer.
Er hat sie mit Geschenken überhäuft und dann wollte er einen Ferrari schenken. Ferrari hat aber damals Autos nur auf speziellen Kundenwunsch gefertigt und die Geduld war eher knapp bemessen, also musste man nehmen, was da ist. Und so bekam Nina Dyer eben einen rechtsgelenkten Rennwagen als Straßenfahrzeug geschenkt. Nina Dyer hatte einen Hosenanzug von Hermes und so wurde das Fahrzeug dann umgerüstet, im Innenraum mit Hermes-Leder ausgestattet und so passte das Fahrzeug dann von innen und von außen zu dem Hosenanzug von Nina Dyer. Das Auto in der Mitte ist ein 250 GT Speziale. Das ist eine tatsächliche Einzelanfertigung und das war ein Sonderauftrag fürs belgische Königshaus. Das Auto war für die Frau des belgischen Königs, für Liliane de Reti, gebaut worden. Das dritte Auto, der blaue 250 GT Speziale, der kombiniert die Front des Ferrari 250 mit dem Heck des Ferrari Super America und ist auch ein Einzelstück in dieser Zusammenstellung und war damals der Star auf der London Motor Show. Neben den Formel-1-Legenden findet man hier im Nationalen Automuseum auch Tourenwagen und Rennsportfahrzeuge. Mit dabei unter anderem der Ferrari 330. In meiner Hand halte ich ihn von Werk 83 in der Version Le Mans 1966. Der Gegenspieler vom Ford GT40, der auch in Hollywood verfilmt wurde mit Matt Damon und Christian Bale. Ein toller Film, für lange Kinoabende super gut geeignet. Man kann die Historie da nochmal im Kino nachverfolgen oder im Homekino. Hier im Original steht das Fahrzeug, eins von noch 4 existierenden Fahrzeugen, die es gibt auf der Welt, von einem unvorstellbaren Wert. Toll, sowas live sehen zu können und natürlich haben wir dann auch die passenden Modellautos dabei, um alles entsprechend in Szene setzen zu können oder auch für jeden zu Hause sich diese Sammlung nachzubauen für die eigene Vitrine, fürs Wohnzimmer im Miniaturformat. Direkt gegenüber zeigen wir den 206S, den Dino, den kleinen Ferrari, der mit einem 6-Zylinder-Motor ausgestattet ist. Dieses Auto, das wir hier zeigen, war sehr erfolgreich bei Bergrennen. Mit der Eigenmarke Dino ehrt Enzo Ferrari seinen Sohn Alfredino, genannt Dino, der an dem Motor maßgeblich mitentwickelt hat und der dann aber leider sehr früh verstorben ist. Es war sein einziger ehelicher Sohn, dem wollte er damit ein Denkmal setzen. Nach der Le Mans Sonderausstellung und der Ferrari Sonderausstellung im Nationalen Automuseum möchten wir uns hier erstmal verabschieden und uns ganz herzlich bedanken bei den beiden Geschäftsführern, dass wir erneut zu Gast sein durften. Wir haben tolle, faszinierende Fahrzeuge gesehen. Unvorstellbar, was hier als Sammlung zusammengetragen wurde und im Museum präsentiert wird. Für die nächste Folge CK-TV werden wir wieder von einer Rennstrecke berichten. Wir greifen das Thema 40 Jahre DTM auf und werden ausführlich aus Oschersleben berichten.